Es ist endlich so weit, es ist wieder Giveaway Dezember. Das heisst, ihr könnt ab jetzt in den Streams auf Twitch und auf TikTok ganz, ganz, ganz viele Sachen gewinnen. Nicht nur das, wir machen auch noch extrem viele Gaming-Turniere. Fortnite ist geplant, Rocket League ist geplant und Warzone ist ebenfalls geplant. Das Ganze habe ich letztes Jahr auch schon gemacht und jetzt werde ich es nochmal ein bisschen grösser machen. Das Ganze, was ich da verlose, ist selber gezahlt von mir und nicht irgendwie irgendetwas in Kooperation. Ich möchte euch einfach im Großen und Ganzen für das Jahr, das so krass gut gelaufen ist, und das dank euch, einfach etwas retour geben. Ich weiß, es ist nicht viel, aber ich möchte mit dem einfach wirklich zeigen, wie fucking dankbar ich euch bin. Das ganze Jahr durch supportet ihr mich von A bis Z und ich möchte euch einfach ein bisschen etwas retour geben. Gewinnen könnt ihr nämlich Folgendes. Unter diesem Video verlose ich ein PS5 oder Xbox, je nachdem, was sich die Person wünscht. Ihr könnt einfach ein Follower da sein und einen Kollegen einfach markieren. Und in den Streams, also auf TikTok und auf Twitch, werden wir ab genau jetzt an irgendeinem random Tag ein Nintendo Switch verlosen, an einem anderen Tag die Xbox und dann nochmal an einem anderen Tag irgendwann einmal eine PS5. Zusätzlich oben drauf verlosen wir auch noch Zalando-Gutschein und oben drauf auch noch Paysafe-Karte, damit könnt ihr alles kaufen. Und jetzt kommt noch etwas sehr Spezielles. Fisherman's Friend haben ja eine Gaming-Map gehabt, oder immer noch. Und dort hat man für einen Streamer in der Schweiz können abstimmen. Und das Voting haben wir einfach dank euch gewonnen. Das heisst, ich habe perfekt für die Winterzeit, für den Giveaway Dezember, noch die limitierte PS5 verlosen. Schau mal den geilen Aufdruck an. Noch geiler finde ich einfach den Controller, den gibt's natürlich auch dazu. Am liebsten, ich würde es einfach selber behalten, bin ich ehrlich. Also grosses, grosses Dankeschön für alles. Ihr seid die Besten. Und ich hoffe, das gibt ein bisschen etwas retour.